Der Stoff, das Material des Gedichts, das saugt sich nicht aus dem Finger. Kein Gott erschafft die Welt aus nichts, so wenig wie irdische Singer. Aus vorgefundenem Urweltdreck erschuf ich die Männerleiber. Und aus dem Männerrippenspeck erschuf ich die schönen Weiber. Den Himmel erschuf ich aus der Erd und Engel aus Weiberentfaltung. Der Stoff gewinnt erst seinen Wert durch künstlerische Gestaltung.